Woher wussten Sie, dass McCarver Informationen über den Amerikaner hatte? Ich verstehe Ihre Frage nicht. Keller hat mich über Seventh Wave ausgequetscht. Ich hab ihm erzählt, was ich wusste. Und was war das? Vor allem Gerüchte. Etwa über einen Amerikaner, der in Afghanistan Ausbildungslager organisierte. Über einen amerikanischen Berater einer Terrorzelle auf den Philippinen. Solche Geschichten. Und haben Sie ihnen geglaubt? Zuerst nicht. Aber dann schloss sich der Kreis. Inwiefern? Operation Cleopatra. Als ich nach Langley versetzt wurde, hörte ich zum ersten Mal den Namen William Lennox. Lennox war ein Mann fürs Grobe, ein ehemaliger S4-Killer. Cleopatra sollte einen Bombenanschlag im Zentrum von Kairo vereiteln. Es war ein Desaster. Die Bombe ging trotzdem hoch und hat eine Menge Leute getötet, einschließlich Lennox. Zumindest dachte das die Division. 3 Monate später tauchte er in Moskau auf, dann in Seoul, Belgrad, Belfast und London. Und immer war er uns einen Schritt voraus. Sie denken, Lennox arbeitet für Seventh Wave? Ob er für sie arbeitet? Er hat Seventh Wave gegründet. McCarver ist erst seit gestern hier. Woher wussten Sie, dass sie Informationen über den Amerikaner hatte? Sergeant Solomon war in Ihrer Einheit. Er hat mich darauf gebracht. Reiner Zufall, sonst nichts. Ich glaube nicht an Zufälle. Was wussten Sie über Ihren nächsten Einsatz? McCarver hatte die Absicht, von Osten aus vorzurücken. Wir sollten über den Friedhof am Rand von Nazran vorstoßen und das Stahlwerk auf der anderen Seite neutralisieren. Wir waren weniger als einen Klick entfernt, als wir angegriffen wurden. Herzlich willkommen zurück bei einer weiteren kleinen Runde Black. An unserer Seite ist das Fräulein McCarver, wie du vielleicht aus dem Intro jetzt erfahren hast. Wir sind einen Klick davor angegriffen worden. Ich verstehe den Ausdruck „einen Klick“ nicht. Arbeit macht. Halten Sie die Augen offen. Hier wimmelt es von Heckenschützen. Wenn du dei Pappen halten tätst, täten se uns aa net heeren, du Zauk, du. Arbeit macht frei, genau, drum gehen wir jetzt auch arbeiten. Wir machen jetzt einfach einmal unseren Job. Ja, keine Ahnung. Mal durchschleichen. Im Übrigen. Verdammt! Deckung! Deckung! Scharfschütze! Ziehen Sie den Kopf ein und runter von der Straße! Wenn sie nicht so schreien würde, wäre das alles viel einfacher. Au! Nein, hat mich net erwischt. Ich wollte mal jammern, gell? Der Kerl weiß, was er tut. Bleiben Sie unten! Naja, bei der KI davon zu sprechen, sie wissen, was sie tun, ist ein Kontakt! Etwa 100 Ziele! Vor uns! Auf 2 Uhr! Bei der KI davon zu sprechen, dass sie wissen, was sie tun, das, Kruzifix, das ist so laut jetzt grad, Entschuldigung. Dass sie wissen, was sie tun, das ist ein bissel sehr, naja, nicht ganz stimmig, gell? Wie wir aus den ersten Episoden mittlerweile wissen. Was ist denn da herunten? Oh. Du hast über, ja, ein geheimes Biowaffenprogramm. Okay. Wieso eigentlich das geheime Biowaffenprogramm entwickelt seit unserer Geburt schon a jeder, ne? Weil du hast sicher schon mal einen Furz lassen, ich hab schon mehrere. 3, 2, 1. Sichern Sie die Waffe. Vielleicht brauchen wir sie noch. Ich hab schon mehrere Furz lassen, du hast schon mehrere Furz lassen. Also von dem her, die MP tun wir mal weg, die brauchen wir nicht, die ist scheiße. Und nun gehen wir schnippern. Etwa 100 Ziele. Na, Prost Mahlzeit. Und was ist, wenn das jetzt nur 66 wären? Siehst, da kommen se schon, die Schweindeln. Au! Ja, Snipern für Anfänger. Ich kann da net arbeiten. Ja, атакуй da, halt die Pappen. Moorhuhnschießen mal anders. So. Wir hätten ja glatt Friedhofsarchitekten werden können. Da war einer. Siehst das? So, wo san se, die Burschen? Da san se. Au! Guschbeller, sonst beißt der Pluto und der Pluto bin ich. Jetzt musst du erst nachladen, Kruzifix. Dann hau a größeres Magazin auf, du Idiot. Ach so, ja, okay. Der muss weg, die müssen dringendst weg. Au! Ich könnte uns den Glockenturm da oben zerstören, aber der bietet so schönen Krawall, weißt? Danke. Na komm her. Wo bist denn? Links oder rechts? Danke, wennst schon in die Kugel einilaufst, du Vollidiot. Sehr gut. Ja, wir werden uns diese Waffe aufhalten. Wir brauchen's nämlich noch einmal. Ach schön, die Vöglein zwitschern ihr eigenes Lied. Das ist alles so wunderschön. Ja. So. Na komm her. Dankeschön. Der immer mit seiner Nachladerei. Irgendwann wird uns das zum Verhängnis. Zum Verhängnis. So. Deutsche Sprache, schwere Sprache. Auf 12 Uhr. Bleiben Sie in Deckung. Ich gebe Ihnen Feuerschutz. Und los! Ach, schade. Warte mal. Schade. Ich hätt glaubt, das funktioniert. Aber was nicht ist. Ah, da ist die Glocke. Wenn die Glocke erklinget. Атакую. Hallo? Niemand hier. Das ist doch. Weißt was? Dankeschön. Ach, so eine Pottsau. Wo ist sie denn? Da ist sie. Darf ich euch vorstellen, das Fräulein McCarver. So, daher. Oh. Halt! Feindliche Patrouille! Halt's Maul. Jetzt is er widder gstorben. So melodramatisch, ehrlich. Schlimmer noch als wie bei der Titanic. Na, das is, na, das halt ich im Kopf net aus. Na. Na, haben se Panik, ha? Wann ich net daneben schießen tät, war das aa viel schöner. Ah, da oben is er schon. Was hat er schon? Na. Is jetzt aber net sei Ernst, oder? Er hing in der Levelarchitektur fest. Na, das is interessant. Ah, wir haben wieder Nachschub an Munition. Das ist so schön, so schön war es nie mehr. Au! Wart, ich muss da in Deckung gehen, weil sonst haben wir ein Problem. Es heißt zwar immer, Sterben bringt Erben, aber das will ich ja net. Komm her. So, danke. Meister der Mütze. Was? Das. Hier ist 2-1, Feind rückt vor, 12 Uhr. Feuer frei, erschießen Sie die Kerle! Vielleicht will ich net, ha? Oh. Wow. Wer stört? Wer klopft an die Tür? Ah, da is der nächste schon. Rechte Flanke, mehrere Ziele. Rechts is da, wo der Daumen links is, gell? Hä? Ah, da. Wart einmal, wo haben wir noch einen besseren Ausblick? Da is ein bissel eine kleine Erhöhung. Jetzt muss der erst nachladen. Na, viel Muni haben wir nimmer. Feuer einstellen! Gebiet gesichert! Vorwärts! Laut Geheimdienst beginnt im Keller ein Gangsystem. Mit deinen wunderschönen dunklen Augen sprichst du deine Melodramatik bloß so raus. Du brauchst jetzt auch nicht herumzittern, ich hatte es gewittert. Ja. Ach Gott, oh Gott, oh Gott, oh Gott. Ich sag da was, diese Frau McCarver. Mit ihren lustlosen, dunklen Augen. Da krieg ich ja eher Angst. Und weil wir noch keine So, und weil mir noch keine Explosionen heit gsehn haben. Na komm. Bitteschön. Oh na. Da frist, du Trottel. Ja, Lemonka, is mir alles wurscht. Wart einmal. Wir statten Ihnen einen Besuch ab. Wie, ja, Kenny, du bist ein kompletter Trottel. Da, bitte, schau. Du Lemonka, du. Das nennt man versenkte Nüsse im Abseits. Ja, wart einmal, da hinten. Da hinten is auch was, schau. Unter der Brücke, dass ich mich dücke, ducke, Brücke, Lücke, dücke. Oh. Ah, Levelgrenze, sehr schön. Oh, wie ist das schön. Oh, wie ist das schön. Mädel, du kannst doch nicht so hin und her schleichen. Irgendwann erschieße ich dich. So. Oh Gott, ich weiß, was jetzt kommt. Oh du Scheiße. Wurscht. Das MP is net so gut, das Maschinenpistolerl. Das ist nicht so, naja, nicht der Rede wert. Also. Du hast ein Interview mit General Y zerstört. Aha. Aha. Gibt's einen General Z a? Uah! Ich hoffe doch. Herr Präsident Latinovic, der Herr Latrinovic. Platsch. Ja. Du musst eins wissen über die Frau McCarver. Sie hat ein paar Minderwertigkeitskomplexe, ne? Sie schaut sich in den Spiegel und glaubt, sie ist ein Fassel, ne? Jetzt hab ich da müssen ein bissel den Weg frei machen, weil ducken ist schwer, gell? Ja. Ja, was hilft mir das, wenn ich kein Muni mehr hab dafür, du Scheißspiel? Nutzen Sie die Gräben als Deckung. Position nur preisgeben, wenn Sie freies Schussfeld haben. Was mir du mit deinem grünen Köpfle net im Weg gstangen hast, war das alles viel einfacher. Du Aug.